Vom dummen, dummen Pfau. Es war einmal ein Pfau, der hatte so eine Einbildung auf seinen wunderschönen Schwanz, dass er von Hochmut nicht mehr gewusst hat, wie er blöd er soll tun. Immer wieder hat er seine prächtigen Federn zu einem Rad geschlagen und dazu gekrächzt. Wenn einmal der Bauer kam, Körner streuen, hat er geprüft. Put, komm, bi, put, komm, bi. Und dann sind alle dort herzuflattern gekommen. Bibeli, Truthähne, die Altgluckere und Gänse. Nur der Pfau hat sich umgedrüllt und ist davon gestolziert. Einmal hat ein Gluckere gefragt. Pfau, warum zäpfst du auch immer, wenn der Bauer rüft? Er streut uns doch Körner.